Der Taucher Wer wagt es, Rittersmann oder Knapp, zu tauchen in diesen Schlund? Einen goldenen Becher werfe ich hinab, verschlungen schon, hat ihn der schwarze Mund. Wer mir den Becher kann wieder zeigen, er mag ihn behalten, er ist sein Eigen. Der König spricht es und wirft von der Höhe der Klippe, die schroff und steil hinaushängt in die unendliche See, den Becher in der Charybde geheul. Wer ist der Beherzte, ich frage wieder, zu tauchen in diese Tiefe nieder? Und die Ritter, die Knappen um ihn her, vernehmens und schweigen still, sehen hinab in das wilde Meer und keiner den Becher gewinnen will. Und der König zum dritten Mal wieder fraget, ist keiner, der sich hinunter waget? Doch alles noch stumm bleibt wie zuvor, und ein Edelknecht, sanft und keck, tritt aus der knappen, zagenden Chor, und den Gürtel wirft er, den Mantel weg, Und alle die Männer umher und Frauen auf den herrlichen Jüngling verwundert schauen. Und wie er tritt an des Felsens Hang und blickt in den Schlund hinab, die Wasser, die sie hinunterschlangen, die Charybde jetzt brüllend wiedergab. Und wie mit des fernen Donners Getose entstürzend sich schäumend im finstern Schoße. Und es wallet und siedet und brauset und zicht, wie wenn Wasser mit Feuer sich mengt, Bis zum Himmel spritzet der dampfende Gicht, und Flut auf Flut sich ohne Ende drängt, Und will sich nimmer erschöpfen und lehren, als wollte das Meer noch ein Meer gebären. Doch endlich, da legt sich die wilde Gewalt, und schwarz aus dem weißen Schaum klafft hinunter ein gähnender Spalt, Grundlos, als ging's in den Höllenraum, und reißend sieht man die brandenden Wogen hinab in den stodelnden Trichter gezogen. Jetzt schnell, ehe die Brandung wiederkehrt, der Jüngling sich Gott befiehlt, Und ein Schrei des Entsetzens wird rings gehört, und schon hat ihn der Wirbel hinweggespült, Und geheimnisvoll über dem kühnen Schwimmer schließt sich der Rachen, er zeigt sich nimmer. Und stille wird's über dem Wasser schlund, in der Tiefe nur brausert es hohl, Und bebend hört man von Mund zu Mund, hochherziger Jüngling, fahre wohl, Und hohler und hohler hört man's heulen, und es hart noch mit bangem, mit schrecklichem Weilen. Und werfst du die Krone selber hinein, und sprächst, wer mir bringet die Kron, Er soll sie tragen und König sein, mich gelüstete nicht nach dem teuren Lohn, Was die heulende Tiefe da unten verhehle, das erzählt keine lebende, glückliche Seele. Wohl manches Fahrzeug, vom Strudel gefasst, schoss jäh in die Tiefe hinab, Doch zerschmettert nur rangen sich Kiel und Mast hervor aus dem allesverschlingenden Grab. Und heller und heller, wie Sturmes Sausen, hört man's näher und immer näher brausen, Und es wallet und siedet und brauset und zischt, wie wenn Wasser mit Feuer sich mengt, Bis zum Himmel spritzet der dampfende Gicht, und Well auf Well sich ohne Ende drängt, Und wie mit des fernen Donners Getose entstürzt es brüllend dem finsteren Schoße. Und sieh, aus dem finsterflutenden Schoß, da hebet sich's schwanenweiß, Und ein Arm und ein glänzender Nacken wird bloß, Und es rudert mit Kraft und mit emsigem Fleiß, Und er isst's, und hoch in seiner Linken schwingt er den Becher mit freudigem Winken. Und atmete lang und atmete tief und begrüßte das himmlische Licht, Mit Frohlocken es einer dem anderen rief, Er lebt, er ist da, es behielt ihn nicht, Aus dem Grab, aus der strudelnden Wasserhöhle hat der Brave gerettet, die lebende Seele. Und er kommt, und umringt ihn die jubelnde Schar, Zu des Königs Füßen er singt, Den Becher reicht er ihm kniend da, Und der König der lieblichen Tochter winkt, Die füllt ihn mit funkelndem Wein bis zum Rande, Und der Jüngling sich also zum König wandte, Lang lebe der König, Es freue sich, wer da atmet im rosigten Licht, Da unten aber ist's fürchterlich, Und der Mensch versuche die Götter nicht Und begehre nimmer und nimmer zu schauen, Was sie gnädig bedeckten mit Nacht und Grauen. Es riss mich hinunter, blitzes schnell, Da stürzte mir aus felsigtem Schacht, Wildflutend entgegen ein reißender Quell, Mich packte des Doppelstroms wütende Macht, Und wie einen Kreisel mit schwindelndem Drehen Trieb mich's um, ich konnte nicht widerstehen. Da zeigte mir Gott, zu dem ich rief, In der höchsten schrecklichen Not, Aus der Tiefe ragend ein Felsenriff. Das erfasst ich behend und erdrang dem Tod, Und da hing auch der Becher an spitzen Korallen, Sonst wär er ins Bodenlose gefallen. Denn unter mir lag's noch Berge tief In purpurner Finsternis da, Und ob's hier dem Ohre gleich ewig schlief, Das Auge mit Schaudern hinuntersah, Wie's von Salamandern und Molchen und Drachen Sich regt in dem furchtbaren Höllenrachen. Schwarz wimmelten da in grausem Gemisch Zu scheußlichen Klumpen geballt, Der stachligte Roche, der Klippenfisch, Des Hammers gräuliche Ungestalt, Und droend wies mir die grimmigen Zähne Der entsetzliche Hai des Meeres Hyäne. Und da hing ich und war's mit Grausen bewusst Von der menschlichen Hilfe so weit, Und da larven die einzige fühlende Brust Allein der grässlichen Einsamkeit Tief unter dem Schall der menschlichen Rede Bei den Ungeheuern der traurigen Öde. Und schaudernd dacht ich's, Da kroch's heran, Regt der hundert Gelenke zugleich, Will schnappen nach mir, In des Schreckens wahn, Lass ich los der Koralle um den klammerten Zweig, Gleich fasst mich der Strudel mit rasendem Toben, Doch es war mir zum Heil, Er riss mich nach oben. Der König darob sich verwundert schier Und spricht, Der Becher ist dein. Und diesen Ring noch bestimme ich dir, Geschmückt mit dem köstlichsten Edelgestein, Versuch's du's noch einmal und bringt mir Kunde, Was du saßt auf des Meeres tief unzerstem Grunde. Das hörte die Tochter mit weichem Gefühl Und mit schmeichelndem Munde sie fleht, Lasst, Vater, genug sein das grausame Spiel, Er hat euch bestanden, was keiner besteht, Und könnt ihr des Herzens Gelüsten nicht zähmen, So mögen die Ritter den Knappen beschämen. Drauf der König greift nach dem Becher schnell, In den Strudel ihn schleudert hinein, Und schaffst du den Becher mir wieder zur Stell, So sollst du der trefflichste Ritter mir sein, Und sollst sie als Ege mal heut noch umarmen, Die jetzt für dich bittet mit zartem Erbarmen. Da ergreift ihm die Seele mit Himmelsgewalt, Und es blitzt aus den Augen ihm kühn, Und er sieht erröten die schöne Gestalt, Und sieht's erbleichen und sinken hin. Da treibt's ihn, den köstlichen Preis zu erwerben, Und stürzt hinunter auf Leben und Sterben. Wohl hört man die Brandung, Wohl kehrt sie zurück, Sie verkündigt der donnernde Schall, Da bückt sich's hinunter mit liebendem Blick, Es kommen, es kommen die Wasser all, Sie rauschen herauf, Sie rauschen nieder, Den Jüngling bringt keines wieder. Untertitelung des ZDF, 2020 Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020